Bei der Runde durch, Buludi. Auf der 11. War das die 11 oder 10? 11, 9. Ja gut, ich weiß es. Damit du auskennst. Ja, ihr Rüpel da unten. Wo waren die hin? Ja, noch nicht. Okay. Der Dreck mich. Und Ruprecht. Den hab ich durchlöchert. Wer waren die andere Sau? Hat der den gesehen? Der war schneller als der Wind. Ja gut, ich glaub, es war er. Bevor er gelegen ist. So, dann komm ich. Wieder da einer. Pass auf. Und? In der Baracken schaut aus. Granaten, jawohl. Und Granaten hab ich. Auf der 6. Hab ich auf G? Nein. Hey, du hier. Ein gemütlicher Reisofer, der hält dich warm. So, pass auf. Wie es aussieht jetzt? Wer da einer? In den Rittersaal. Da ist gemütlich. Bleihaltig. Und, Mensch, Jürgen, bist du das? Leck mich doch. Die Nazis umgeniet, den Ritter weggehaut, kriegt das Schwert, dicke. Hallihallo. Was schleicht dich da? Wer schimpft da? Ja gut, der zickt, gell? Bei denen Fenster. Der zickt. Aha, das war's. Hab ich noch so in Erinnerung gehabt. Was ist für das Nazi-Gold, gell? Der Schrank haut ein. Information? Nein. Kuckuck. Aha, seht das? Das heißt, es lohnt sich, wenn du Klumpen runnerschießt. Dann findest du schon was. Ab und zu mal. Ja, geil. Eine Reichsbrotzeit, die schmeckt am besten. Vor allem, wenn die kostet. War der weg? Und in der Baracke keine Nazi-Kacke. Aber geile Wurst, die. Die geräucherte Reichswurst. Muni? Ja gut, im Grunde brauchst du drinnen grad Medikits und Kugeln, gell? Da bist du auf der sicheren Seite. Locate the tram. Okay, Freunde, wir sausen zum Zug. So what's going on here? reservoir. Half the castle guard is missing. Hey, wer quatscht denn do? That's because the Major just doubled down on the dig site again. Sounds like a bad case of nerves to me. Have you seen the Major lately? He looks positively... Aber verdammt. I know. According to Otto, Frau von Bülow had some big disagreement over security. Bitte, Kommandeur. I suppose it really shook him up. Ja gut, ich hab noch e bissje gefriert. Disagreeable as they come. I'll say. Well, I'll see you later. So, Schalter. Polish my weapon. Un der war jetzt für was? Für do hinten? Brotzeit brauch ich kani. Geh weg do. Böser Nazistuhl. Geht der uff? Nein. Un für was war der? Weiß keine Sau, gell? Hey Brothers, wart emol. Jetzt net bitte weg mit der Mauser. Jawohl. Un wer möcht noch was? Du, do liegt wer hin, gell? Alter, schön durchblasen. Un die Party steigt do drin. Hör zu. Ja gut, ich will lieber. Wenn du en Weg hast. Do 10. Au. Genau in die Schnauze geschossen. Un do kommen mer zum Tanzen. Ja, do springt er schön. Do springt. Die Deppen. Ja, do blinkt die Baracken. Hat er Kugeln? Schränke kann ich aa net uffmache. Do is owwe noch drunten, hä? Den Geheimgang. Geh weg do. Scheiß Bierviertel. Geht des? Ja, gut, geht nicht. Hab ich mich täuschen lassen. Hey Mann, ich hab dich schon gesehen. Das, wer zuletzt schießt, hat die bessere Waffen. Hätt ich gesagt. Sei, fick die Gaudi do. Die wecken alle uff. Un do is zu. Ich glaab, ich muss do rein, oder? Dramatik in der Burg. Do bin ich jetzt. Hey, eben do. Do bin ich do herum. Wie schaut's aus, was do uff? Immer noch zu. Aha, bin ich do herum. Der macht eine Gaudi. Munition. Is des der Schalter? Aha. Der Oberst Bülow. Die paranormale Division, ja gut, die kenne mer schon. Diese Homperer. Wo ist der Stirn? Gibt da wer Bonus? Wahrscheinlich nicht, oder? Voller Kugeln. Eine Brote, die ich nicht brauch. Im Moment Hunger bin ich, gell? Ja, Burm, jetzt halt. Was habt denn da? Granaten. Der schwarze Chor, wieder mal. Mehr Kugeln, Medikit, die ich nicht brauch. Ja gut, gelohnt hat sich's nicht. Aber, wohin des Weges? Scheiße, ich kenn mich nimmer aus. Ich glaub, ich muss da um. Schön, ja, da ist off. Und langsam ist halt nicht da. Wieder gemütlich. So, tritt herein. Und bring den Tod herein. Ja, der Weinkeller. Wie praktisch. Hey Mann, kommt aus dem Weinkeller. Der versuffene Hermi. Und dort im Keller. Bei der Sokto aktivieren. Wo möchten wir aktivieren? Eintreten? Nein. Wahrscheinlich brauchst du dafür einen Schalter, oder? Irgendwo. Aha, da war er. Und die Goodies der Nazis. Hey, du hier. Ein seltener Wein. Jetzt sind wieder zusammen. Dann zieh ich rot besoffen in den Krieg. Hey, du, ha? Er schluckte die Kugeln. Sorry, Kumpel. Todlunner. Alter, die Deppen muss doch noch gehen. Geh wieder ab, ey? Nein. Dann unten rum. Der Hartmann. Geht der Chef doch. Moment, Ladehemmung. Passiert einmal. Kill the intruder! Move, you fools! War das Hartmann? Oder bist du tot, Mann? Hey, Kumpel. Kommt der sogar aus der Uniform? Ja, du alter Nazi. Bin ich ganz angeschlagen. Da ist immer das Betterl. Hätt ich nicht so klar. Oder waren die Nazis nicht größer? Medikit. Brotzeit. Was schreibt er do? Der Major Jürgen, der is schun hie. Den hab ich schun durchlöchert, die dumme Sau. Wo versteckt? Nein. Kuckuck. Also, hab ich schun aufgeräumt. Verboten. Was is verboten? Ich glaub, do drin gibt's die Nazi-Pornos. Mehr Granaten. Mehr Kugeln. Immer gern gesehen. What's going on in here? Okay, beschwer dich nit. Ein echter Landser beschwert sich nit. Bei der Brotzeit, was gibt's denn heit? Ein Schweinshaxen. Major Jürgen, ja gut, den kenn ich schun. Die Pfeife. He's over there! Unlock! Bruder, bleib unten. Wo die, Obi? Oha. Alter, mit dem MG. Geh mal hin. So, nagel die Sau. Ja, raus kommst du. Du, geh du, Komischer. Geh mir hier doch. Soll ich dir einen Witz erzählen? Der Witz des Todes. Der haut dir auf die Latschen. Da nur so Bumskammerl. Was hat er denn? Was hat er? Drei Kugeln, Maximum. Ja gut. Wenn die nicht langt. Und wo versteckt? Ja, die Kaserne. Und? Habt ihr mich gerne? Nein. Na gut, die Brotzeit, gell? Dafür bin ich immer zum Haben. Aber Buam. Wo soll die sein? Eine Sackgasse? Wart einmal. Ich glaub, dass ich zurück muss. Der Weg führte mich zurück. Das Kastel. Moment, Schweinshaxen. Jetzt muss es sein. Bei der Weinkeller. Ja, der Holt. Landser Holt. Wer kennt den nicht? Hey Mann, spritzt du Blei, dann spritz ich zurück. Volkskönig. Vorsicht, da kommt er. Er is ein bissel sauer. Verständlicherweise. Und wie schaut's aus? Nicht neugierig, oder? Aber er da hinten. Pass auf zwischen die Augen. Oha. Geht los, gell? So, wie schaut's aus? Meine Kunden? Alle zufrieden? Sehr gut. Ein guter Kundenservice gehört dazu, gell? Ohne bist nix. Also Kumpel, ich hab dich schon gesehen. Wart einmal. War noch Brotzeit. Hey, Franzi! Also treffen tut er. Ja, schön, wie das ausschaut. Pass auf, dann sagt er jetzt. Do eine. Hätt man nicht gern zur Tram, oder?